Die Läden schließen Und Nachbarn durstig sich begrüßen Die Sonne sank Der Markt ist aus Die Menge wandert müde nach Haus Dieweil wir um den Biertisch sitzen Und Seelenfrohen sacht bespitzen Wer denkt da Und die Meilenstrecken Die Moore, Brüche, Knieke, Häken Durch die es heimzukommen gilt Wo unsere Alter sitzt und schielt Die Sterne zieht in finstere Falten Und ihren Grollnit Laste kalten Das war's, was Tamaschanter dachte Als er von er spät heimwärts jagte Alt er Es hat kein zweites Städtchen So wackere Männer Schöne Mädchen Ach Tam, das war nicht wohlgetan Was namst du guten Rat nicht an? Oft sprach dein Weib Du seist zu locker Ein Schwätzer Tagdieb Kneipenhocker Hast Scham für einen Hellen nicht Hast jeden Marktaktisch bepicht Hast du mal Korn zu Geld gemacht Vertränkst du's dieselbe Nacht Und Wenn der Schmied dein Pferd beschlüge Gleich lädtet hier ein Dutzend Krüge Und Na beim Gotteshaus am Sonntag Lagst du im Wörthaus bis zum Montag Sie prophezeite, dass man bald Ich fände im Dün Ganz steif und kalt Auch holt ein Spuck dich wohl bei Nacht Dort wo die Geisterkirche ragt Ah, zater Dame Süß dein Jammer Wie an dem Ratten stiller Kammer Wie an die längsten Weisen leeren Der Frauen die Männer sind nicht kehren Zurück zu Tam In einer Nacht hat ihm sein Platz so recht behackt Dicht an dem Feuer das Funken sprühte Beim schäumigen Bier von seltener Güter Er nimmt zur Seite Schuster Jan Sein alter, durstiger Kumpan Tam war er wie ein Brüder teuer Seit Wochen zechten sie schon heuer Die Nacht flog hin beim Sang und Toben Das Bier war immer mehr zu loben Die Wirtin Ted und Tam sich schmiegen Da gab es Wonnen süß verschwiegen Jan tischte auf die tollste Sachen Laut Schulter zu des Wirtes lachen Wild ließ der Sturm sich draußen hören Doch Tam vermocht er nicht zu stören Die Soge saßen, Rasen schiere Seufte sie sich flugs in Bier Wie Bienen heim mit Schätzen fliegen Flohen die Minuten voll Vergnügen Tam schlug als Sieger aus dem Feld Die Übel aller dieser Welt Doch ach, die Lust ist wie ein Mohn Geflucht kaum, welkt die Blüte schon Und wie im Strom der weiße Schimmer des Schnees Er fällt und schmilzt vor immer Und wie der Nordlich strahlend Pracht Die Flammen zucken durch die Nacht Wie Regenbogens Farbenglut Hinschwindend vor der Stürme wut Wer bringt den Strom der Zeit zum Stehen? Es naht die Stunde, Tam muss gehen Just um die finstere Mitternacht Werd ihm sein Gauls vor Tor gebracht Und einer Nacht war's Wo zum Haus Sich keine Seele wagt Hinaus Es blies der Wind wie toll vor Wut Vom Himmel stürzte Flut auf Flut Den flüchtigen Blitz die Nacht verschlang Der Donner krachte laut und lang In dieser Nacht Ein Kind saß ein Musst unterwegs der Teufel sein Auf Grete seine grauen Meer Nun besser findest du nimmermehr Hinterabte Tam durch Skott und Futzen Und ließ es regnen, wehen und blitzen Bald drückt er fest die Mütze aufs Ohr Bald summt er sich ein Liedlein vor Bald spät er um sich scharfen Blicks Das ihm kein Geist packt, hinterrücks Die Kirsche war nicht fern Wo Eulen allnächtlich und Gespenster heulen Schon hatte Tam den Sumpf im Rücken Darin der Kreme musste sticken Den Steinbock auch im Birkenhack Wo Peter Schnaps den Hals sich brach Und durch das Dicket ritt er mutig Wo man das Kind fand Tot und blutig Am Baum ist er vorbeigesprengt Darin Mungos Mutter sich erhängt Dort vor sich hört den Dünner brausen Und durch den Wald den Sturmwind sausen Die Blitze zucken Jählingslohen Der Donner grollen Unheil drohen Da schimmert aus der Bäume kranz Die Kirsche her in hellem Glanz Aus jeder Ritze drang der Schein Der Schall von Tanzen, Jubeln, Schreien Haha, wen du besehlst, o Gerstensaft Der füllt zu jedem Wagniskraft Ein Gläschen Bier, weg sind die Zweifel Ein echter Korn, du trotz dem Teufel Wild schäumt im Tammiskopf das Bier Die Teufel all verlachte schier Erstaunt war Greta stehen geblieben Bis sie von Fuß und Hand getrieben Dem Lichter nach sich setztend herab Hei, was es da zu schauen gab Da tanzten Hexen sonderscheu Kein welcher Tanze, was funkelt neu Nein, Rutsche, Ländle, Walzer, Weise So drehten sie sich froh im Kreiser Dort saß im Tiergestalt am Fenster Der Fürst der Geister, Ungespenster Ein großer, zottger, schwarzer Köter Und spielte auf der schweren Nöte Er bebte bei dem schrillen Schaller Des Dudelsacks die Kirchenhalle Ring sah man, Sarg und Sarg gereiht Und Tote drinnen im Sterbekleid In deren kalter Knochenhand Hat Höllenspuck ein Licht gebrannt So kam des Tams, den nichts erschreckte Alsbald auf dem Altar entdeckte Nen Möder schwer behüngt mit Eisen Nebst ungetauftem kleinen Weisen Nen Dieb geschnitten, frisch vom Strick Mit offenem Mund, verglastem Blick Fünf Äxte auch, die Blut gekostet Fünf Säbel, die von Mord verrostet Ein Strumpfband, das ein Kind erstickt Ein Messer, das sein Sohn gezückt Auf seines Vaters Haut und Leben Noch sah am Heft man Haare kleben Und vieles andere, gräßlich, gräulich Es nur zu nennen, wer abscheulich Lang starrte Tam die Schauspiel an Als Wilde noch der Tanz begann Die Pfeifen krietschen hell und heller Die Paare flogen schnell und schneller Sie sprangen, jagten, drängen, stampften Bis alle schier von Hitze dampften Da rissen sie von Leib die Kleider Und tanzten bloß im Hemden weiter Ja, waren's Mädel Tami niedlich Und frisch und drall und appetitlich Die Hemden statt aus schmutzigem Grauen Sackleinen Schneeweiß anzuschauen Die Hosen hier, mein einziges Paar Schön blau einst und von Samet gar Die geb ich flugs mit frohem Sinn Vor einem Blick die Schönen hin Doch spindeldüre, alter Weiber Verdammte Hexen, Ekelleiber Hinsausend auf dem Besenstiel War's deinem Magen nicht so viel Doch Tam war keineswegs von Sinnen Er sah ein hübscher Dirnlein drinnen Heute Nacht erst war sie eingereiht Bald kannte man sie weit und breit Denn Küh und Pferde schoss sie tot Und bohrt im Grund gar manches Boot Verdab das Korn auf weite Strecken Und hielt das Land in Fürst und Schrecken Ihr kurzes Hemd, ich musste sagen Das sie als kleines Kind getragen Mit dessen Langes war's so, so Sie aber trug es keck und froh Nicht träumtes Hanschens Mutterlein Als sie dies Hemdchen kaufte ein Das auf dem Hexenball ihr Kind Drin tanzen würde, wie der Wind Hier senkt mein Pegasus die Schwingen Wie könnt ihm solch ein Flug gelingen Zu singen, wie schön Hanschensprang Geschmiedig war sie, nicht zu lang Wie Tam, versunken in den Zucken Sie fast verschlang mit seinen Blicken Auch Satan schielte gern nach ihr Und blies aus Liebeskräften schier Ein Luftsprung jetzt, ein zweiter dann Nun war's um Tams Verstand getan Er schrie ihr Bravo, kurzem zu Da, all der Glanz verlosch im Nu Kaum hat sich Tam aus Pferd geschwungen So kam das Höhlen hergesprungen Wie Bienen aus dem Stock gebrechenden Frechen Räuber zu erstecken Und wie entflieht der Bangehase Den Jägen gerade vor der Nase Und wie vom Markt die Menge rennt Sobald er ruft und es brennt So rennt die Greta und mit Schreien Die Hexen alle hinterdrein Oh Tam zu Lohn für deine Taten Wird's bald du in der Hölle braten Vergehenscharret Käthe dein Dein Wei wird bald ne Wittib sein Nun Greta, lauf so schnell du kannst Wenn du die Brücke nur gewannst Den Heber stolz dem Schweif empor Weil dort der Spuck die Macht verlor Doch eh die Brücke sie genommen War sie um ihren Schweif gekommen Den Handschen, die voraus der Scharen Hart auf Gretes Fäse war Verfolgte Tam mit wilder Wut Doch wilde noch war Gretes Mut Ein letzter Sprung und Tam war frei Doch sie verlor den Schweif dabei Die Hexe packt den Dicht am Rumpf Und liest der Greta kaum ne Stumpf Wer diese wahre Mählein liest Dem rat ich, wenn's ihn nicht verdrießt Zieht dich einmal zum Bierer hin Fährt dir ein Kürzhemd durch den Sinn Denk, ist die Lust des Preises wert Vergiss nicht, Tam o Shantes fährt Ende von Tam o Shante